Gestartet. Sorry. Also. Eigentlich Getränk holen, das wäre. Ja, Mann, ich will etwas trinken, Mann. Hörst dich selber? Also ich höre mich selber. Wow, warte mal. Wieso bist du im Ding? Game FPS 18, was läuft? Ja, es leckt ein bisschen. Ja, ich hab jetzt Ding. Okay. Da wird es ein bisschen besser. Nein, wieso? Hä? Wow. Ah, jetzt? Jetzt ist wieder auf 30 FPS da, aber gut. Ja, ich muss wahrscheinlich Ding machen, Mann. Abkühlen. Was hast du vorher gesagt gehabt? Hallo? Hä? Was hast du vorher gesagt gehabt? Ja, das ist der Vorspann oder irgendwas gewesen. Ich hab gemeint, du siehst jetzt da bei dem anderen Tempel. Aha, ja, nein, ich habe noch nicht Ding. Ich bin jetzt. Jetzt? Jetzt einfach mal rasch Ding schauen. Chat in einem neuen Fenster öffnen. Es lag dir Ohren, Mann. Ja, du musst auf Chat schauen, gell, Simon? Ich kann da nicht. Ja, ich schaue schon. Okay. Also. Wow, wieso, hä, Mann? Das ist doch nicht normal. Es hat doch gar nicht so gelaggt. Ich starte mal das Game nochmal, okay? Ja, ist glaub besser so. Weil, Ja, mit so einem Lag kannst du nicht spielen. Nice. Also. Auf Time kommen wir jetzt. Würde mir gerne etwas trinken holen, wenn es okay ist für dich. Ja, bist du einverstanden? Bist du einverstanden mit dem? Ah, ich komm gar nicht mehr raus. Wieso? Wieso kommst du nicht mehr raus? Jetzt ist es clean. Okay, bist du jetzt noch im Wasser rein? Ja, jetzt bin ich da oben. Ein Schwert rausgezogen. Weil ich das Video im Hintergrund laufen hatte. Ja. Ich dachte, du bist am Reden. Aha. Ich dachte, hä, was ist los? Ja. Ich habe das Video gesehen im Discord. Aha. Ja, das passiert mir auch viel. Ah, muss man etwas zu saufen holen, Mann. So geht das nicht. Ist gut? Ja, mach gut. Also, okay. Ah. Bist du wieder da? Nein. Gut. Wie ich nicht gesagt habe, habe ich gedacht, Ah, wollen wir schauen? Ist noch nicht da. Hijacke den Stream. Ah, so. Simon, Ja. das war mein Bruder gewesen. Aha. Ja. Ist ja Ah. angenommen. Also, ich kann jetzt trinken. Ah, super. Okay. Wassertempel. Schlimmste Tempel, was je jetzt gibt, oder? Jetzt geht's. Je jetzt gibt's. Ja. Und Echt mühsam. Einfach was? Echt mühsam. Ja, ist wirklich mühsam. Vor allem Scheiß mit dem. Aber weißt du, was ist geil? Jetzt bei 3DS läuft er wenigstens ein bisschen schneller. Ich bin im 64 schon langsam gewesen. Darum es hat noch länger gedauert. Ja, da ist unsere Frau, oder? Ja, ich bin fast 2 Minuten hinten drin. Krass. Schon. Mhm. Wo bist du jetzt gerade? Ja, jetzt gerade bei deiner Frau. Nein. Ja. Okay, ja, Internet ein bisschen. Ein bisschen viel, ja. Ja. Das finde ich so blöd. Was? Gesagt. Folge mir, beeile dich und jetzt nachher siehst du es einfach nicht mehr. Ja. Das ist ganz. Ist so gewesen? Ja, genau. Musst halt schneller reagieren. Ja. Ah, scheiße, scheiße. Mich. Ah, jetzt. Ah, scheiße, okay. Wieder. Ich weiß gar nicht mehr, wo die Lieder gegangen sind. Aber bei Twitch ist es viel besser. Du bist ein bisschen weiter. Was? Lüter? Weiter. Aha, okay. Etwa 5. Komisch. Ich weiß jetzt nicht, wieso es auf einmal YouTube geringere Zeit ist. Ja, wenn ich über den PC schaue, bin ich noch weiter hinten. Ja, dann schau einfach über Twitch. Oder? Ich gehe jetzt durch Tor. Durch die Türen, sagst du. Wow. Jetzt gehst du durch die Türen. Hä? Jetzt gehst du durch die Türen. Ohne Scheiß. Das ist trotzdem wie nicht drin, Mann. Alter. Ich habe die auf vollem Volume, aber du bist irgendwie immer noch listig. Gell? Ja, das steht das nicht. Das Problem ist einfach, ich muss einfach Game-Musik listiger machen, gell? Warte, hast. So ist die überhaupt so weit auf? Ich habe es gerade 43 gehabt. Okay, rede mal. Ja, Okay, gut. ist besser. Ja, viel besser. Ah, gut. Aber ich hoffe, dass im Stream auch besser ist. Warte schon. Ich höre gerade zu. Okay. Weißt du, das ist jetzt scheiße. Ich hoffe, dass im Stream auch besser ist. Ja, also ich bin schon ein bisschen leislicher, komischerweise. Schon? Ja. Gell? Aber ja. Ah, das ist so blöd. Warte. Ja, weißt du, dass da nur zwei Items kannst wählen. Vor allem da brauchst du viel Enterhaken und den scheiß Eisenstiefel, oder? Okay. Ja gut, wäre schon besser, wenn du... Ich check sowieso nicht, wieso du nur zwei Items hast. Ja. Also was ist jetzt besser? Bist du immer noch leislich? Ja, warte mal schnell, ich lass mal zu. Okay. Hey, warte mal, ich hab Ding verhängt. Nein, also ich bin gleich noch relativ... Also relativ... Ich bin schon leislich und ich meine, das Mikrofon ist nicht so weit weg. Komisch. Ich hab Ding vergessen. Restream Chat Rush. Connect. Connect, oder? Okay. Ah, warte mal schnell. Weißt du, ich sehe die Kommentare nicht von den anderen. Aha, Oder Chat halt. Ja, warte. Chat. Ja. Ich hab grad gelaggt. Im Laggen? Ja, weißt du, das Chat hat so. Chat! So, Okay. so wie eine Schauf tönt drum. Okay. Eingabe. Okay, ich sehe jetzt. Warte mal, ist das nicht da hinten nicht Ding gewesen? Ja, was? Okay, wow, okay. Beruhig dich, jetzt bist du verdammt laut gewesen, Mann. Nimm das Mikrofon eigentlich näher ins Maul. Ja, näher. Ja, genau. Nein, aber hast du keinen Ständer oder so? Das hier. Okay, hey, hör auf, Mann, das klingt alles nur schwur, Mann. Hey, nein. So. Das interessiert dich nicht Ständer. Hey, hör auf. Nein. Ja, das Mikrofon ist schon relativ nah. Aha. Ja, dann weiß ich echt nicht, also. Ah, fuck. Nein, warte, da kann ich doch raufklettern. Ja, voll. Aber für das brauche ich, glaube, Enterhaken. Ja, scheiße. Unnötig da. Aber also, der Raum merken, gell? Okay. Ja. Da brauchen wir einen Schlüssel, Enterhaken. Und. Ah, du kannst vor. Okay. Also da ist eigentlich überall voll offen. Ah, da, jetzt. Ah, okay, das macht Sinn. Ja, ich find's geil, dass das ein bisschen schneller ist, man. Ich sag dir. Ja, also wenn wir jetzt Nintendo 64 Ding am Spielen gewesen wären, ey. Wäre am Durchdrehen gewesen. Ja. Wäre wirklich am Durchdrehen gewesen. Aber ich muss sagen, Wassertempel, einer der geilsten Fights. Das ist mit dem Schattenlink, oder? Aha. Hey, ja, das ist geil, Mann. Obwohl, das in der Wüste mit den Hexen finde ich eigentlich auch nicht schlecht. Wo du mit dem Spiegelschild. Ja. Ah, die da, ja, voll. Weißt du, was ist lustig? Nach dem Manga, also der Comicbook, kommt Schattenlink eigentlich im Schattentempel. Macht eigentlich Sinn. Ich weiß gar nicht, wieso er da im Wassertempel ist. Ich wüsste es jetzt auch nicht. Ja. Da bin ich zu wenig informiert worden. Ja. Hat da nicht mehr so Kontakt. Ah, scheiße. Ja, wahrscheinlich, wenn du vom 3DS spielst, kannst Items wahrscheinlich schneller anklicken und so, nehme ich an, oder? Das ist wahrscheinlich schon ein bisschen einfacher, aber eben so am PC, Mann. Es geht, also auf dem 3DS. Schon. Du musst das mit dem zweiten Bildschirm schaffen. Eben. Das finde ich mal ein bisschen mühsam. Ah, okay. Aber es geht. Es ist, bis du ein bisschen daran gewöhnt hast. Dann ja, eben. Genau. 64, oder? Dort kannst du es nicht. Genau. Start über, zack, auswählen, gut weiter. Voll, ja. Und 3 Items, oder? Nicht nur 2. Ich hab gemeint, bei dem 3DS hast du auch. Du hast Ding, du hast Ocarina auf eine Taste. Und was war es? Und du hast nochmal etwas. Nein, die anderen zwei sind leer. Also, wir müssen jetzt. Also, jetzt haben wir Schlüssel bekommen, genau. Kommen wir da. Jetzt! Wasser rauflassen. Und nachher wieder. Was? Ja, ich habe nur gesehen, dass jemand geschrieben hat, von wegen, ich könnte schon ein bisschen lauter sein. Schon? Und eben, wer dann den Ständer hat. Aha. Hey, ich hab die Nachrichten nicht bekommen, komisch. Ja, du hast ja gesagt, ich soll schauen. Ich auf Restream habe ich eigentlich Aber Kann ist geil, siehst du Ding? Was? Das sieht doch anders aus. Das Symbol, oder? Zeichen ist so mit Rot. Ah ja, voll, grün und so. Ich meine, rechts hat es gar nicht das Fensterli gehabt, wo da zeigt. Ja, voll. Voll. Das hat es gar nicht gehabt. Entweder hast du es nicht gehabt oder wegen Grafiklimitation. Und auch der Stein, der jetzt aufschwimmt, ich meine, der hat anders ausgesehen. Der hat schon gleich Und auch die ausgesehen. roten Linien da, Ja, Dinge. Ich glaube, gar nie gehabt. Ja. Ein Teil, ja. Da, wo du jetzt bist, den Raum habe ich immer gesucht, bis am Schluss. Schon. Den weil Raum du habe ich immer gesucht, bis am Schluss. Den habe ich immer verhängt. Hast du immer Das war immer so ein Verhängnis gewesen. Es ist eben. Ja, was ist das? Ah. Weißt du, es ist lustig, weil, wenn du es zum ersten Mal spielst, kommt dir das uhuere gross vor, die Orte. Und irgendwie, wenn du es ein paar Mal gespielt hast und noch irgendwie noch so ein bisschen in der Erinnerung hast, wo du überall hin musst, fühlt sich irgendwie auch also viel kleiner an, als so, wie du es dir vorgestellt hast. Also jetzt weiss ich zum Beispiel, wohin ich muss gehen. Ja, der linear, weißt du, also merkst, wo du als Nächstes gehst. Aber eben, vorher war das nicht so gewesen. Vorher bist du 3 Tage lang in einem Tempel dran gewesen, weißt du? Ja. Eine Woche. Ja, voll. Okay, jetzt oben hat es auch noch etwas, aber ich weiß nicht, ob das wirklich. Aha! Scheiß Skulltula. Wenn wir da überhaupt. Ja, hast gesagt, du willst nicht mehr. Eben, gell? Vor allem, wir haben eh keinen Enterhaken, also wir können nicht wirklich gross. Also, warte jetzt. Wir haben einen Schlüssel bekommen dort, gell? Erinnere ich mich gut dran? Mhm. Okay. Das heißt, wir müssen wieder runter. Also, wir haben zwei Optionen. Weißt du was, gehen wir zuerst runter, weil. Nein, warte! Nein, es geht gar nicht. Oder doch, nein, warte, das sollte eigentlich gehen. Also, jemand hat einen Kommentar geschrieben gehabt. Ja. Gibt es eigentlich einen Grund dafür, wieso der Titel so bescheuert ist? Wäre es nicht gescheiter, würden schreiben, welcher Tempel oder so ihr gerade am Durchzocken sind? Schon. Ich meine, du hast das Ich mach das meistens. Von wegen welchen Tempel das manchmal dran sind? Ich mach das meistens nach dem Stream. Aha. Dass sie nachher können sehen, wo. Ah, Scheiße, die habe ich ja voll verhängt. Dass sie nachher können sehen, eben, was wir genau gemacht haben. Weil es ist ja nie sicher. Ich habe ja gesagt, wenn wir einen Tempel schnell fertig machen, machen wir vielleicht nochmal einen Tempel, oder? Darum lasse ich es einfach so. Also warte jetzt. Wo haben wir den gefunden, die andere? Wo haben wir die andere gefunden gehabt? Kann mich gar nicht mehr erinnern. Also welche die andere? Ja, Ruto. Aha. Ah, da. Okay. Nein, nicht da. Fuck. Warte, wieso sehe ich die scheiß Chats nicht? Warte mal. Ah, okay, ich hab's gefunden. Weil, ich hab's jetzt gerade gesehen. Siehst du das vom Twitch? Mhm. Okay. Also Twitch und YouTube. Twitch und YouTube, okay. Ich muss die beiden Dinge rausnehmen. Ja. Twitch hat niemand geschrieben. Nein, Twitch hat niemand geschrieben. Okay. Scheiße, man, ich kann Ding nicht rausnehmen. Komm schon. Eben, jetzt müssen wir, wie wir jetzt Wasser eigentlich bis zur Hälfte rauf da haben. So, jetzt. Bis zur Hälfte rauf da und können wir rauf und das Ding da, was ist es? Der Riss im Wand, da kannst du mit Ding Bomben. Da ist es, da. Ey, manchmal hat es so Zeiten gegeben, wo ich das Ding voll verhängt habe. Was? Der Ort. Die Wand, weißt du? Mhm. Erinnerst dich gar nicht mehr daran, weißt du? Ja. Also der Grund, wieso ich in Wände reinschlage, ist wegen Ding, dass ich so etwas höre quasi. Falls... Warte rasch. Weißt du, bei ein paar Wänden kannst du dann mit Bomben... Ja, aber die siehst du ja meistens auch, nicht? Ja, nicht immer, nein. Sind ja oft eingerissen, oder? Nein. Ein paar haben eben nichts und dann musst du... Quasi erst wenn du schlägst, hörst du etwas. Oder? Okay. Ah, geil, dass sie schnell schwimmen auf Ding geändert haben. Vorher war es immer B, glaube ich. Also, warte jetzt. Ja, genau. Die Türe. So. Zweiter Schlüssel bekommen. Ah, da kommt jetzt. Hey, letztens ist so ein Monster runtergekommen immer. Was Monster? Immer so. Ah, jetzt kommt er. Fühlst du mich jetzt eigentlich besser? Ah, Scheiße! Ich weiß nicht. Also. Ja. Nein, nimm nicht an, nein. Ja, ich kann dich eben. Ja. Das ist blöd. Aber ich. Das Mikrofon. Nein, du bist, wenn du ein bisschen näher kommst, bist du eigentlich verdammt laut. Ja, aber nur näher, dann würde ich es aufessen. Ja, ich bin auch so näher, Simon. Das glaube ich kaum. Echt ganz wenig hindern. Hä? Ganz wenig hindern. Weil du bist eben, wenn du verdammt näher kommst, bist du verdammt laut. Das heisst, du könntest eigentlich etwas in der Mitte finden, nicht? Also ich verstehe das nicht. Ja. Meinst du nur? Also, siehst du, Mann, mit dem Corona-Schwert sterben sie nach einem Schlag. Also warte jetzt mal, ich muss ganz rauf wieder. Ah ja, stimmt. Ich muss wieder ganz rauf. Dann muss ich wieder Wasser runter tun und dann muss ich mit der Bombe dort Riss unten dran aufmachen. Quasi. Mhm. So. Jetzt kannst du schön mal. Was? Bombe wieder wählen. Ich schwöre, ich hasse das. Was hast du? Ja, die ganze Zeit müssen wir mit der Maus da draufklicken und Bomben holen. Mhm. So. So. Ja. Hä, ich hab das jetzt nicht gecheckt. Bin ich unnötig da noch? Sieht fast so. So wegen einer Skulltula, glaube ich, voll kaum das. Kann ihm passieren. Ich glaube eben auch. Scheiße. Nur wegen dem Viech. Dort hast du ja müssen gehen. Also müssen. Können. Stimmt. Okay, jetzt mal ein bisschen wieder neu orientieren. Wasser in die Mitte rauflassen. Wir haben zwei Schlüssel. Ich glaube, das sind wir gewesen. Ja, scheiße. Das sind wir gewesen. Wart! Ich schwör. Das sind wir gewesen. Ja. Aber ich frage mich, ob ich etwas vergessen habe da, weißt du? Sind wir echt zu früh weg? So wie es aussieht, nicht? Was? Aha. Schierkastein. Nein, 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 die brauchen wir nicht. Wir haben das Wasser ganz runter da. Alter, vor das habe ich Angst gehabt, Mann. Vor was? Dass ich im Wassertempel durcheinander komme. Komm jetzt, ich bin eigentlich verdammt gut dran gewesen. Ist echt dort unten noch was gewesen, weißt du das? Wo unten? Dort, wo es jetzt angezeigt hat. Ja, du musst halt wissen, ich bin in 2 Minuten. Also meinst du dort unten, dort wo du jetzt das Wasser raufgelassen hast, unten? Oh, okay, warte. Ja. Ich weiß, glaube, was ich machen muss. Ich bin so blöd. Ja, Mann. Ich weiß, was ich. Ah, wie habe ich das können vergessen, Mann? Voll verhängt, ich bin einfach. Wir müssen Wasser rauflassen und dann müssen wir beim oberen Türen rein. Ja, voll. Voll vergessen. Oder sind wir echt bei dieser Tür auch schon gewesen? Nein, eben nicht. Da. Hey, haben wir voll verhängt. Jetzt sind wir voll unnötig runter. Zeit verschwendet. Da. Also, was haben wir da? Ah, shit. Okay. Nicht, was ich erwartet habe. Oh, shit, ist das echt Ding? Nein. Oder bald. Beim Schattenlink. Ich glaube bald, weil jetzt hättest du einen Enterhaken mal bekommen. Eben, gell? Nein, ist nicht, was ich will. So, was ist das gewesen? Ich schwör. Alter, ein Schlag, Mann. Das ist scheiß Schwert. Ey. Oh, wir sind da. Schattenlink. Für das nehme ich extra Master-Schwert. Muss den Kampf geniessen. Na, fick dich mal! Ey! Wie hab ich ihn vorgeschlagen, Mann? Das macht doch... Warte, okay. Nicht... Nein, nicht stechen, seitwärts schlagen. Ja, genau, okay. Ja, das mit der Farbe habe ich mir eben auch schon überlegt. Ich glaube, das ist vom 3DS. Das ist von Die 3DS-Version habe ich eigentlich gespielt und ich habe das Gefühl, von der Farbe her ist nicht anders gewesen wie Nintendo 64. Ja. Also, jetzt, wo du so spielst, ja. Das sind wieder andere Farben. Okay. Alter, der Link ist schwer aggressiv geworden, Mann. Oh, er ist schwer dunkel. Ey, stirbe mal! Alter, legendärer Kampf, ey. Ah, endlich, Mann! Das sehe ich. 300 Jahre. Yes! Enterhaken. Gut. Tipptopp. Scheiße, was ist denn gsi? Zeit, Lied. Ah, Links, ufe, rechts. Nicht. Ah, okay. So geht's. Oh, Das Lied meinst ja, du? Bin mir nicht gezeigt. Genau. Hey, nein, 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 wow. Nein! Gang raus! Ah, nein. Er hat's nicht geschafft, der Scheissdreck. Ich glaube, mit Schwimmen allein wäre ich besser durchgekommen. Ja. Ich habe es noch nie geschafft, in so einem Strudel jetzt schwimmen. Ah, super, jetzt brauche ich viel. Oh. Endlich mal wieder Fee. Okay, dass wir jetzt einen Schlüssel bekommen haben. Ah, okay, ja. Jetzt beim anderen mal rauf. Ja, wir haben Ding noch nicht. Masterschlüssel haben wir auch noch nicht. Kompass haben wir auch nicht. Schieß auf den Kompass. Hä? Schieß auf den Kompass. Schieß auf den. Ich meine ja nur. Also ich muss sagen, ja, Design ist ein bisschen anders da. Sieht geil aus. Auch die grünen leuchtenden Dinger und so, weißt du, an der Wand. Ich habe das Gefühl, das hast du im 3DS nicht. Oh. gespielt, aber ich habe gemeint, es ist nicht großen Unterschied gesehen zum 64, außer dass die Grafik ein bisschen besser war auf dem DS. Aber sonst so farbentechnisch habe ich gemeint, ich habe nicht großen Unterschied gesehen. Ah, scheiße, Mann. Alter, welchen Ort haben wir vergessen? Scheiße. Ah, warte mal, wie viele Schlüssel haben wir? Einen. Wo können sie? Hm. Das ist eben genau der Teil, oder? Denkst du, hast alles? Vielleicht ist es da unten. Nein, das sind wir gesehen. Eigentlich, ich sehe, wo wir nicht gesehen. Aber nein, warte. Kein Sinn. Da hat es echt Räume gehabt, wo wir noch nicht gewesen sind. Also dran vorbeigelaufen sind oder so etwas. Also bis jetzt nicht. Ah. Oder der Raum, wo du gesagt hast, ich soll mir den merken. Welcher war der gewesen? Wo du eigentlich ziemlich am Anfang rein bist. Der war, glaub ich, unten gewesen. Oder in der Mitte. Hm. Dann gehen wir rasch Wasser runter tun. Ah, können wir auch nicht. Ah doch, warte. Ah doch, ich weiß wo. Scheiße, fast vergessen. Kannst du Pfeile unter Wasser schiessen? Nein. Sicher? Aber mit dem Ding, Enterhaken. Ja, aber ich brauche Ding, Pfeil. Ich weiß wo. Ja, vergessen. Ich frage mich, ob du schneller runterkommst mit Eisenstiefeln. Ah, voll. Ja, ist jetzt wo genau der Raum ist. Was? Weißt du jetzt, wo genau der Raum ist? Ja, ich weiß schon, wo. Da. Gell? Den haben wir vergessen. Jetzt fragst du dich sicher, Und wo bin ich jetzt? Das frage ich mich gerade auch. Ah, da. Eben der Raum. Der Raum, Mann. Stimmt. Fuck, wie habe ich den vergessen? Ja, sag ich, es ist zwar nicht so ein riesen Tempel, aber. Ja. Es ist einfach das Ganze hin und her, oder? Ja. Ja, okay, komm jetzt. So schnell. So, jetzt. Ich glaube, jetzt haben wir Kompass. Das ist doch super. So ein Scheiß, den haben wir gar nicht gebraucht. Fuck. Okay, ist doch nicht der Raum gewesen. Vielleicht irgendwo da in der Mitte oder so. Meinst Ja, das Problem ist, weil ich eben schon Minuten hinten drin bin, bis du das. Du? Da steht, ja. Aber warte mal, ich meine, das Ding, das wir hinterher gezogen haben, gell? Das ist in der Mitte. Das heißt, im Prinzip. Müssen wir überhaupt da oben sein? Das ist jetzt meine Frage. Ich meine, der Scheiß hat mich schon wieder aufgebracht, aber muss ich wirklich da oben sein? Und was könnte es sonst sein? Machen wir das nochmal? Ah, okay. Wir müssen wieder zurückkommen. Ah, jetzt? So ein Scheiß. Ja. Oder mit dem Stein verschieben. Ja. Ah. Aber nicht rauf, warte. Wir müssen nicht rauf. Ah, da, vor mir, ey. Okay. Schlüssel, alt! Ich habe den anderen Schlüssel noch gar nicht können benutzen. Wohin müssen wir gehen? Stimmt, für den musst du eigentlich noch. Ah, es macht keinen Sinn. Warte, was? Alter, draussen ist sowieso kalt und Klimaanlage, ich bin da am Frieren. So. Nein, warte, das ist der Eingang. Das heisst, wir müssen wieder Wasser ganz rauflassen, nehme ich mal an, oder? Mhm. Wow, fast runtergefallen, okay. Simon, ich habe das Gefühl, wir haben den Raum vergessen, Mann. Ja, aber ich wüsste nicht welchen. Die ganze Zeit am Überlegen, welcher Raum könnte es sein. Aber ich würde sagen, es ist der scheiß Wassertank. Ja. I hate this. Ja, genau. Sogar mit Kompass kommen wir nicht weiter. Ist klar. Nein. Ich gehe jetzt wieder zurück da hin, aber ich weiß nicht, ob ich wirklich da hin. Es hat eben eine Wand, soviel ich mich erinnere, wo was ist es? Wo eben musst schlagen und dann hörst du irgendwie im Hintergrund. Ich weiß nicht wählen, weil das haben sie sonst eigentlich nie großartig gemacht. Ich denke, es hat noch ein, zwei Räume, wo du eben mit dem Enterhaken musst. Eben, gell? Irgendwie die Räume nicht mehr irgendwie finden, aber wo? Ich bin jetzt einfach wieder zurück da hin, weißt du? Also, ich weiß gar nicht, wieso. Also ich weiß, da hat's einen Weg gehabt gegen oben, gell? Warte mal. Da ist auch nichts. Vielleicht bin ich zu früh ein Ding. Nein, warte mal. Irgendwie ist da in dem Raum sicher etwas gewesen. Was meinst du? Warte schnell. Also in welchem Raum? In dem, wo ich jetzt gerade bin. Mit dem Wasser? Ja. Wenn vielleicht da etwas wegen. Das hast du doch schon alles, nicht? Bist du sicher? Ah, warte. Ja, ich habe schon alles. Okay. Ah, Mann. Warte mal. Es hat etwas mit dem Ding zu tun, 100 Pro. Mit? Dort, wo ich die Block verschoben habe, aber was hat das gebracht? Das nimmt mir jetzt Wunder. Ah, warte mal. Hä? Irgendwie eine Wand, ich weiß nicht, sicher eine Wand fehlt, Mann. Wo wir nicht gesehen haben. Meinst du, liegt an einer Wand, oder? Ich glaube. Alter, du bist so gut vorwärts gekommen. Ja, sag's mir, jetzt bin ich noch. Weißt du was, ich tu mal Wasser ganz runter und versuche so drinnen mal etwas zu finden. Nein, der hat auch nichts, der Raum. Also Kompass hat er gehabt, glaub, oder? Ja, scheiße. Ja. Ja, Mann, ich muss Wasser wieder runter tun. Also. Hä? Wo ist der Raum? Kann ja nicht sein. Kann wirklich nicht sein. Da bin ich auch schon gewesen. Aber bin ich wirklich dort schon mal gewesen? Wo dort? Weißt du was, ich tu mal. Ich schau mal alle Räume an. Ja, das ist der Raum mit dem Ding. Scheiße. Alter, wenn wir nur noch Masterschlüssel finden, Mann. Dann haben wir's. Ich schwöre dir. Da unten sind wir auch gewesen. Okay, warte, da ist was. Da Wasser rauf. Weißt du, was nicht mich wundert? Wenn das Wasser rauflässt. Ich meine, runter sind wir ja gegangen, nicht? Ja, dort unten sind wir gewesen, ja. Das war ja der Raum gewesen, wo ich gesagt habe, ja, der Verhängung. Ja, aber haben wir sich verhängt während dem Reden? Das ist gar nicht mal dort oben. Ja. Ich schwöre, wenn wir den Raum verhängt haben, Mann. Das wäre lustig. Vom ganzen Reden. Ah nein, eben. Wir haben den Raum gemacht, ja. Alter. Mich nimmt's jetzt voll Wunder. Ja, weißt du, wir haben vorher den scheiß Block runtergetan und dann hat's ja so ein Geräusch rausgelassen. Aber nachdem haben wir eigentlich nichts gesehen. Nein, ich nicht. Das check ich eben nicht. Oh, fuck, ey. Ja. Nein, das Wasser ganz auflassen müssen wir, glaube ich, auch nicht. Oder schon? Nein. Der Hälfte etwa, oder? Nein, die Box haben wir in der Hälfte, ja. Nein, das kann es nicht sein. Warte mal. Weißt du, lustig ist, du bewegst den Stein und dann bringt er dich rauf. Ja. Warte mal. Das heisst, muss doch etwas heißen. Was? Tülü. Genau. Also mir sind zwei. Ah. Also Jungs, ich wünsche euch einen schönen Abend. Ja. Nein. Also von da sind wir rauf, oder? Da sind wir rauf. Da machst du den Scheiß. Da machst du den Scheiß. Weißt du was? Probieren wir es nochmal mit dem Wasser raufzulassen. Ich check's nicht. Ich meine, was für einen Raum könnte es sonst noch geben? Ja, du bist jetzt ziemlich in jeden Raum durch rein. Also es müsste eigentlich in einem Raum etwas haben. Ob jetzt zusätzliche Ecke, wo wir nicht gesehen haben, keine Ahnung. Ja. Also ich habe gemeint, du bist jetzt ziemlich in jedem Raum hier. Ich habe das Gefühl, irgendwie drinnen sind wir nicht überall gewesen. Gehst du mal runter. Oder haben wir echt müssen Wasser rauf tun und dann wieder zurück da hin? Warte mal. Warte mal. Wirklich geändert hat es ja nichts. Nein. Also gehen wir mal runter. Mhm. Also. Da sind wir ja gewesen, oder? Gehen wir mal da jetzt. Alter, ich schwöre, wenn das... Nein! Wieso sind wir nie da oben? Das war doch der Raum, wo du gesagt hast... Sag, ja, voll! Ich hatte das ja vorher schon gesagt. Vor etwa 40 Minuten. So ein Scheiß! Ich soll dich ja an einen Raum erinnern. Also, ja, aber ich glaube, wir sind beim... Wo der Raum ist. Wir sind beim Kompassraum die ganze Zeit am Rumhängen gewesen. Und das, der hat eben gleich ausgesehen wie der da. Ja, voll. Scheiße. Ja, voll, der Nein. Ah, fickt euch. Jetzt. Endlich mal, ey. Ich schwör. Sag's nicht. Was? Hau ab! Da. Ich hab gedacht, ich muss aus dem Stream raus. Ja, vor allem, weißt, es hat auch nichts genützt, wenn ich im YouTube wäre schauen, weil... Ja. Ja, ich weiß was. Weisheit. Der Raum habe ich von Anfang an gesagt. Tu mich daran erinnern. Ich habe gewusst, von Anfang vom Tempo habe ich gewusst, der Raum wird das Problem sein. Mm. Ey, shit. Warte, bin ich wieder zurück? Ja. Also, muss ich den Raum rein, hä? Aha, warte. Nein, nicht Bombe. Nein. Okay, du musst Wasser ganz rauflassen. Dann, wenn er da oben ist, quasi raufschwimmen, nehme ich an. Oder so etwas. Hä? Ich mein, Ding kannst du ja nicht rein runter tun. Nein, Vase kannst du nicht. Ah, warte, jetzt verstehe ich's. Okay. Das Scheiß. Weißt du, das ist so blöd. Wieso machen da zwei Räume, wo. Ey, es gibt's doch nicht. Was? Ja, zwei unsichtbare Orte, wo musst. Ich meine zwei Wände, wo musst du explodieren. Zerstören und nachher. Aha. Ist das beim anderen auch so gewesen, also beim alten? Ja. Weißt du, wie lange ist das her? Was? Aha, ah Mann, ich bin so blöd. Was? Ja, muss ich zurückschieben, nicht führen. Ah, jetzt kannst du alles wieder zurückschieben, Mann. Oh, der Scheiß, Mann. Wie lange? Ist schon 5 Minuten dran. 10 Minuten für den. Schaffst du es? Irgendwann schaffst du es. So, jetzt endlich mal. Endlich mal! Scheiß Master-Schlüssel. So, So, jetzt zum Boss. Jetzt endlich zum Boss. Voll. Ich hoffe, das Wasser ist ganz da oben. Ja, voll. So. Und jetzt machst du kurzen Prozess, oder? Kurz, was? Kurzer Prozess. Ja, voll. Hä? Hä? Ach man, du hast etwas gesagt. Nein. Das ist schon ein legendärer Kampf. Legendärer was? Ein legendärer Kampf. Das da? Ja. Ich find Dark Link seine ist legendär gewesen. Ah, fuck. Ah, Mann. Zweimal verfehlt, ey, geht's das? Stirbe mal! Endlich mal. Geil. Ich würde gerne mal die Boss mit Master Quest spielen, Mann. Also gestern haben wir, oder letzte Woche mit meinen Nichten und Neffen haben wir Ding gespielt, Master Quest. Zelda, gell? Ey, das Scheiß ist voll so challenging, weißt du, wie soll ich sagen? Herausfordernd. Schon? Ja, Mann. Weißt du, Dekubaum hast du so tausende Spinnen und so, die du normalerweise nicht siehst. Oder Was da steht da? Sag mal, stopp. Die Spinnen, weißt du, mit einem Auge um rumlaufen, schon am Anfang an, weißt du. Dann hast du so Spinnennetz und so Orte, die zu sind, die du normalerweise nicht hättest. Dann musst du das voll so Ding lösen. Nein, ist geil. Also, Master Quest würde ich gerne spielen. Aber Ding hat's ja nicht auf 3DS. Aber easy, ich mein, sowieso wollte die Nintendo 64 Version mal durchspielen. Du, oder was? Ja. Also, das werden wir auch mal machen, aber später dann. Nach Twilight Princess vielleicht mal oder so. Ja, welchen Tempel nehmen wir als nächstes in Angriff? Was? Welcher Tempel kommt als nächstes dran? Schattentempel, so viel ich weiß. Ich glaub, du kannst wählen, aber. Ich kann eben nicht gemerkt. Du kannst Du kannst, ja genau, du kannst entweder Sandtempel gehen und nachher Schattentempel, aber. Aber natürlich an einem anderen Tag, neuer Stream, neues Glück. Ja, genau. Neues Stream, neues Glück. Nein. Ja, warte mal, wir müssen zuerst Feuerpfeil holen. Das auch noch. Ja, sicher, nachher erst tun wir mit dem zusammen den Stream abschließen. Oh, aber Dings sieht auch geil aus, Hylia See, so voll Ruine, weißt du? So schön romantisch am See zu. Ja. Ein bisschen mit ihm, ein bisschen, oder mit ihr, was auch immer. Transe. Nein. Kann ich auch sehen. Ja, du, man weiß ja nie. Gell? Nein, warte jetzt. Soviel ich weiß, kann ich jetzt. Bam. Ja, genau. Wo muss ich da? Ja. Vom Stein, oder? Ah, jetzt! Ja. Zack. Yes! So. Dann wollen wir langsam mal. Nein, wenn wir nicht. Nein, ja, jetzt haben wir Feuerpfeil. Ich muss aber erst das Ding machen. Warte, ich muss das erst. Wie hat man das gemacht gehabt? Ja, aber das Spiegelschild, das kommst du eigentlich, habe ich gemeint, im Tempel selber über, nicht? Nein, das brauchst du für den Sandtempel. Ja, kommst im Tempel selber rüber, ja. Aber das hast du im Sandtempel. Aber warte mal, wie hast du da jetzt Feuerpfeil mit dem gewechselt? Ja, Mann. Super. Was? Ja, ich kann nicht Ding wechseln. Was? Pfeil. Blöd, hä? Nein, was ist blöd? Ich schwör. Ja, ist schön gewesen. Also, in dem Fall, wir wünschen eine schöne Ferien und Nein! was Neues. Also miteinander. Man hört dich nicht. Wieso hört man mich nicht? Nein, man hört dich. Nein, Schattentempel brauchst du Spiegelschild nicht. Weil dort hast du nichts mit Licht. Ja. Da erinnerst du dich wirklich falsch, ja. Echt schlecht. Einfach schlecht. Ah, warte mal, wo ist da? Was suchst denn du? Ah, schau mal! Wo ist Eis? Ich suche Ding, wie man Feuerpfeile kann wählen da. Kopf. Das ist so ein Scheiß. Wo ist Feuerpfeil? Hä, Mann? Wie hast du Feuerpfeil benutzt? Ich hab's voll vergessen. Hey! Weißt du's nicht? Weißt du's nicht? Nein. Jetzt muss ich extra im Internet nachschauen. Ich bin nicht der Erste, der gefragt hat. Was? Ich bin nicht der Erste, der fragt, wie man Feuerpfeil benutzt. Ah. Es sollte eigentlich Ding sein. Normales Item, oder? Mhm. Ah, hast du das mal gemacht? Was? Probiert. Pfeil auswählen. Und dann, wenn du Pfeil auswählst, kommt nochmal ein kleines Fensterchen, wo du die verschiedenen Typen von Pfeil kannst auswählen, ob Eispfeil, Feuerpfeil. Schon? Ja. Wo? Wenn du ins Menü gehst, siehst du eine Karte, rechts hast du Stiefel und Pfeil. Und Aber ich hab kein Feuerpfeil da. Wenn du Pfeil. Hast du in diesen zwei Itemfelder drin? Ich habe es nicht einmal im Item Pfeil. Drin. Der Pfeil, Ja. der Pfeilbogen. Du den Ah, Pfeil schon, ja. Ja. Also hast du auch X, Y und B. Ja. Genau. Und das Y ist das zweite Item, also das in der Mitte. Genau. Genau. Und du mal dort drei deine Pfeil, normale Pfeil. Normale Pfeil. Ja, deine normale Pfeil, dass du nachher kannst mit Pfeilbogen umschiessen. Hast du ja jetzt in der Hand, oder? Ja. Aber ich Und jetzt drückst du nochmal Y und dann sollte eigentlich noch mal ein kleines Fenster aufgehen bei den Pfeil und dann kannst du es noch auswählen. Nein, bei mir kann das nicht. Wieso nicht? Es sollte aber so gehen. Nein, ist es aber nicht. Weil es ist schon so, wie er auch beschreibt, du musst es kombinieren. Also das heisst, eben, du musst eigentlich Pfeil auswählen. Ja, aber ich habe nichts im Item. Also ich meine, wir haben ja für viel aufgenommen, oder? Ja. Und jetzt du mal unten. Also, Ding hast du ausgewählt, oder? Den Pfeilbogen. Ja. Also das heisst mit diesen zwei Feldern. Ja. Ja. Und dann solltest du eigentlich dort nochmal auf den Pfeilbogen drücken. Ob jetzt mit Y oder mit der Maustaste, keine Ahnung. Ja. Und dann solltest du können auswählen. Sollte ich können, ja. Ja. Wenn es nicht geht, dann würde ich, Was? Würde ich würde ich mal das Spiel neu installieren. Nein, warte jetzt. Ich schau jetzt gerade mal etwas nach. Ich hasse das, wenn es Leute nicht zeigen, wo es ist. Zeige mal. Zeig! Weißt, beim Alten weiss ich, wie es ist. Beim Alten musst du auf den Pfeil selber gehen. Warte mal. Also du weißt, es haben auch noch andere Leute ein Privatleben. Ja. Ja, ja, warte mal, das wird schnell gehen, Mann. Man muss rasch testen, wie es aussieht. Nachher hören wir auf. Kopf. Weißt du, vor allem wenn man wüsste, wie es der zweite Bildschirm bei dir aussieht. Ja, aber das ist das Problem. Das zweite Bildschirm von mir ist, ja. Das ist grad. Nein, ich sehe nicht. Aha. Also, Feuerpfeil ist nicht einmal rum. Ich weiß gar nicht, wo der Feuerpfeil ist. Wo sind deine normalen Pfeile? Ich sehe gar keine Dinge, ich sehe nur Zahlen. Eben. Viel sehe ich auch nicht. Nein, ja, dein Pfeilbogen. Ah, Pfeilbogen ist da. Pfeilbogen ist da. Wo? Oh, warte mal. Da. Wo ist dein Pfeilbogen? Das da, das. Und jetzt drückst du mal drauf. Habe ich gedrückt. Und jetzt? Ja, eigentlich sollte noch mal ein Fenster kommen, aber in dem Fall geht es bei dir nicht. So. Was für ein Fenster? Ja, es sollte. Ah, da! Da! Ich sehe gar nicht. Doch, ein bisschen hast du doch gesehen. Nein, ich sehe gar nichts. Aber das ist schon verdammt blöd. Wieso haben sie das so gemacht? Ich sehe nur Zahlen. Jetzt! So, und jetzt kannst du noch deine. Yes! Gott verdammt, Mann! Endlich, Mann! Jetzt geschafft. Yes, ey, Feuerpfeil. Gut, super. Also, würde ich mal sagen, Wassertempel fertig. Als nächstes Schiebet unter dem. Eigentlich, ja genau. Wie Breath of the Wild, oder? Gehen wir direkt. Nein, ja. Nein, ich muss sagen mal, lassen wir mal unsere Zuschauer entscheiden, oder? Ob wir Schattentempel oder Sandtempel machen. Und dann bis nächstes Mal, oder? Simon, du warst jetzt. Zuerst jetzt. Simon. Ist er schon raus? Also, wünsche euch allen einen schönen Abend.